Die Hälften der Bremse des Bremssattels sind jetzt auch schon mal im Ultraschallbad gewesen, sauber gemacht worden. Kolben selber sind wieder schön sauber, innen drin ist alles sauber. Der wird gleich noch ausgeblasen. Normalerweise sollte er schön vernünftig zurück. Manchmal will er nicht so, wie ich will. Kann man schön zurückdrücken. Sauber. So sehen wieder vernünftige Bremsen aus. Dann die Dichtung. Hier setze ich natürlich eben meine Brille auf, damit ich auch nichts übersehe. Ein Bremssattel ist nur die Bohrung, beim anderen ist der Nut umgefräst. Da kommen die Dichtungen rein, damit die nicht verrutschen können. Dann werden die beiden Hälften übereinander gesetzt. Und dann kommen die Schrauben wieder rein. Den Drehmoment anziehen mache ich erst später, wenn die völlig zusammen sind und wieder am Motorrad dran sind. Weil sonst müsste ich es ja irgendwo einspannen, damit ich einen Gegendruck habe. Und das ist eine doppelte Arbeit. Neue Bremsklötze habe ich auch. Nagelneu und schön. Kommen beide hier rein. Dann kommen die Stifte wieder von außen durch. Ist wie beim ersten Mal bei einer Jungfrau, bis sie drin sind, muss man mal ein bisschen wackeln. Ui. Aufrichtung von den Teilen hängt ja so auf dem Bremsrad raus. Das heißt also, das Rad dreht sich so. Auf dem Blech ist unten drunter ein Pfeil. Sieht man vielleicht. Der sollte in Laufrichtung sein. Das heißt also, kommt so da unten drunter. Dann kommt der zweite Pin. Ah! Ui! Dann haben wir die beiden Sicherungsbolzen. Werden wieder eingeschoben. Aufsetzen, drauf und fertig ist er im Prinzip.